Unsere Reise führt uns weiter durch die einsame Puna-Ebene im Norden Argentiniens. Irgendwo zwischen staubigen Pisten, schlummernden Vulkanen und surrealer Schönheit. Doch diese atemberaubende Landschaft hat ihren Preis. Nach 3 Jahren auf der Panamericana verlangen wir gerade jetzt viel von unserem Van. Und das hat Folgen. Gut ist es auf jeden Fall nicht. Also wir müssen den auf jeden Fall ersetzen. Wahrscheinlich beide hinten. Aber auch wir selbst kommen ganz schön ins Schwitzen, denn wir geraten in eine äußerst beunruhigende Situation. Ernsthaft? Hola, schön euch in diesem neuen Video dabei zu haben. Wir befinden uns immer noch in der Wüste der Puna-Ebene, zusammen mit unseren Freunden, und wir sind in Antofagasta de la Sierra, einer der wenigen größeren Ortschaften, wobei größer ja relativ ist. Und es ist vor allem für uns auch eine der letzten Möglichkeiten oder die letzte Möglichkeit, ein bisschen Vorräte aufzustocken. Wir haben zwar versucht, gut vorzusorgen, aber wir sind länger hier, als wir geplant hatten. Und darum schaue ich jetzt mal im Ort hier nach, ob es vielleicht ein paar Möglichkeiten gibt, ein paar frische Lebensmittel zu finden. Okay, also beim ersten Laden war das nichts. Die haben zu. Man kann zwar klingeln, wie das ja oft so ist hier, weil ich meine, macht ja keinen Sinn, dass die den ganzen Tag im Laden stehen, wenn so wenig Leute vorbeikommen. Aber ich habe durchs Fenster gesehen, dass die sowieso nichts Frisches haben. Also Brötchen haben sie frische, aber wir haben heute früh schon selber Zopf gemacht. Von dem her, ja, schaue ich mal beim anderen Laden vorbei. Da gibt es, glaube ich, weiter vorne noch einen. Vielleicht werde ich da fündig. Während Jessie noch beim Einkaufen ist, gehe ich schon mal tanken, denn für die nächsten 400 Kilometer soll es anscheinend keine Tankstelle geben und die Straße wird ziemlich abenteuerlich sein und wir wollen nicht riskieren, dass wir irgendwo stehen bleiben, also einmal voll tanken. Jimmy startet jeden Tag richtig gut, aber auch weil wir die Motorhaube jetzt mal aufmachen und die Sonne in den Motorblock scheinen lassen. Es hilft auf jeden Fall. Hola, buenas. ¿Cómo está? Bien, ¿usted? Bien, entiendo. Perfecto. ¿Podemos rellenar diésel lleno? Sí, dale. Perfecto. Hola, buenas. Gracias. ¿Tiene también verdura, fruta? Huevos veo que tiene, sí. Huevos, sí. Ok. ¿De dónde venís? De la República Checa. De Europa. ¿De Europa? Sí. Mucha gente. Sí. Así. Vale, muchas gracias. Dale. Que tenga un buen día. Igualmente. Chao. Hello. ¿Ya están saliendo de viaje? Sí, sí, sí. Vamos a Antofalla Ah, Antofagasta. y al Cuno de Arica. Hermoso recorrido. Sí. Sí, es lindo. Tenemos que rellenar aquí porque creo que no hay más. No, no hay como hasta... No hay nada, no hay nada más. 130. Sí. Okay. Muchas gracias. Nada, de nada. Que tenga buen día. Igualmente, buen Gracias. viaje. Chao. Hasta luego. Puh, das war jetzt ganz schön teuer. Also, wir haben eigentlich das Doppelte bezahlt, was wir normalerweise in Argentinien bezahlen würden. Also, wir haben jetzt, was haben wir bezahlt? 130.000 Pesos, das sind etwa 100 Euro für
50 Liter. Es ist schon sehr viel Geld, also für diese Verhältnisse. Aber wir sind ja so abgelegen, ist es ja auch normal. Mich würde es aber wundern, was in Europa zurzeit der Dieselpreis ist. Also schreibt es doch unten in die Kommentare, würde mich richtig wundern. Ich fahre jetzt wieder zum Schlafplatz, wo die anderen sind, und dann gehen wir hoffentlich auch schon weiter. Ja, schaut mal, wer hier ist. Ganz schön weit aus dem Dorf gelaufen. Hola! Hola! Ist das der Fahrdienst? Ja. Sehr Gleich gut. einsteigen? Ja. Wie war's? Boah, ich muss bis zum 3. Laden musste ich, weil die halt nicht so viel Frisches haben. Aber jetzt habe ich sogar Paprika gefunden. Ja, ziemlich Ja. weit gelaufen. Ja, aber... Aber ist sicher hier, oder? Ja, also hier sowieso, da fühlt man sich eh sicher. Aber ich meine allgemein, man hört immer wieder, wie gefährlich es sein soll auf der Reise. Ich hatte ja noch nie auf der Reise das Gefühl, dass ich mich auch nicht als Frau alleine bewegen könnte irgendwo. Von dem her, ja. Nee, geht gut. Gut. Jetzt haben wir alles. Ja, ich glaube schon. Also es reicht für die nächsten Tage auf jeden Fall. Und so schnell sind wir wieder zu Hause, quasi zu Hause. Also hier haben wir übernachtet. Das ist eigentlich ein Kiesplatz hinter einem Sportplatz. Aber ja, war eine ruhige Nacht. Und man soll ja hier in der Umgebung von Antofagasta, aber auch von der nächsten kleineren Ortschaft, Antofalla, nicht außerhalb der Städte übernachten. Die Locals mögen das nicht und dann wollen wir das natürlich respektieren. Darum haben wir auch im Ort übernachtet, anstatt an einer schönen Lagune. Aber ja, wir haben ja sonst schon so viele schöne Orte gesehen. Auf jeden Fall, sobald alle fertig sind, fahren wir dann auch los und fahren weiter in Richtung Norden. Gerade wenn wir Erledigungen machen oder auch mal getrennt unterwegs sind, ist es uns wichtig, dass wir weiterhin miteinander kommunizieren können. Denn ja, Pläne ändern sich, es geht mal was vergessen und da ist es uns schon wichtig, darauf reagieren zu können und einander auf dem Laufenden halten zu können. Deshalb schauen wir auch immer, dass wir mobile Daten für unterwegs haben. Teure Roaming-Kosten sind da aber keine Option, also muss eine neue SIM-Karte her. Die besten Deals für lokale SIM-Karten zu finden, erfordert aber viel Zeit und vor allem gibt es die SIM-Karten meistens nur physisch in bestimmten Läden. Also ist für uns die beste Alternative eine eSIM, die wir ganz einfach online herunterladen und auf unserem Handy installieren können. Wir haben bereits einige Anbieter durchgetestet und klar, jeder hat so seine Vor- und Nachteile. Bei Saily überzeugt uns vor allem der günstige Preis, denn der ist allgemein schon unschlagbar und jetzt haben wir auch noch einen zusätzlichen Rabattcode für euch. Für über 200 Destinationen, also einzelne Länder oder auch ganze Regionen, hat Saily unterschiedliche Datenpakete. Für uns passen sie perfekt, denn wir nutzen sie für die alltägliche Kommunikation, Internetrecherche unterwegs oder auch die Routenplanung. Außerdem bietet Saily erweiterte Privatsphäre-Einstellungen an, der Support ist 24/7 erreichbar. Und die Installation ist auch super easy. Einfach die App runterladen, den passenden Datenplan auswählen, 15% Rabatt über unseren Code Chirpy holen und schon habt ihr die eSIM ready und müsst sie nur noch aktivieren, sobald ihr die Daten nutzen wollt. Klickt dafür gerne auf den Link in der Videobeschreibung oder scannt unseren QR-Code ein. Damit unterstützt ihr nicht nur unseren Kanal, sondern ihr profitiert auch von diesem tollen Angebot. Und natürlich, bevor wir jetzt 400 Kilometer Schotter fahren, lassen wir noch Luft raus, damit es ein bisschen angenehmer ist. So, dass es innen rausfällt. Vamos, chicos! Man fragt sich ja manchmal schon, was die Leute machen, die hier so in diesem Nirgendwo, in dieser Wüste leben. Es ist ja so trocken und irgendwie gefühlt lebensfeindlich. Aber hier war lange Zeit der Bergbau ein großes Ding. In den Bergen rundherum gibt es viele Metalle, die abgebaut wurden. Und das hat auch sehr viele Arbeitsplätze geschaffen. Wie die Bedingungen waren, dazu weiß ich jetzt nicht viel. Aber ich kann mir vorstellen, dass es ist einfach sehr harte Arbeit, das auf jeden Fall. Ja, und das Ding ist jetzt, dass die Metallvorkommen auch noch erschöpft sind. Das heißt, alle diese Arbeitsplätze sind weggefallen. Einige Dörfer wurden praktisch verlassen. Also von tausenden Einwohnern sind sie auf 20, 50 Einwohner runter. Viele Leute sind auch weggezogen in die Städte, damit sie da Arbeit finden. Natürlich ist damit auch Armut hier verbunden. Aber so langsam kommt hier der Tourismus auf als neuer Wirtschaftszweig oder Einkommensmöglichkeit. Und ja, dann ist umso schöner, wenn man eben hier doch auch ein paar kleine Einkäufe machen kann oder vielleicht mal was essen geht oder ein bisschen was macht, um die Leute hier auch zu unterstützen.
Was ist das wieder für eine Landschaft? Das ist diese Farben, dieser Grasbüschel mit dem schwarzen Stein und das Eis dazwischen. Also es zeigt an 10 Grad, aber ich glaube, das Wasser muss richtig kalt sein. Und dazwischen die Vicuñas, also das ist... Ich staune immer wieder. Wir sind ja mittlerweile auf über 4400 Metern und es geht immer noch bergauf. Und diese Landschaft, auch die Vicuñas, wie Jessie ja schon meinte, diese Grasbüschel, das macht es hier so magisch. Wow. Ich glaube, wir haben den höchsten Punkt erreicht. Wir sind auf 4635 Metern über Meer. Richtig frisch ist es hier und windig. Es ist frisch und windig und die Sonne knallt. Und mittlerweile ist auch fast keine Vegetation mehr. Nee, gar nichts. Auf einmal ist alles leer. Ja. Krass. Puh. Weiter geht's. Weiter geht's. Mir brennt richtig das Gesicht und wahrscheinlich kommt es von der Sonne, die durch die Windschutzscheibe knallt, aber es könnte genauso gut von der Landschaft kommen, denn die lässt einen so richtig glühen, wirklich. Das ist, wenn man denkt, es kann nicht mehr schöner kommen, dann kommt dieses Tal mit den Alpakas und dann kommt auch noch hier dieser Ausblick auf diesen Salar, diese riesen Salzwüste von Antofalla. Ich dachte echt, heute machen wir einfach mal einen Fahrtag. Ja, dann ist halt ein Berg dazwischen und vielleicht ein paar rundherum, aber das hier, das ist... Ja, ich weiß nicht, unser Wortschatz ist zu begrenzt, um das auszudrücken. Es ist wirklich, ja. Was für eine Kackstraße das ist. Das ist wirklich das Schlimmste, was wir bis jetzt gefahren sind. Wir haben für 11 Kilometer jetzt, keine Ahnung, eine Stunde gebraucht. Und wir müssen alles wieder zurück. Und wir müssen alles wieder zurückfahren. Leute, ich habe eine schlechte Nachricht. Es ist zu. Wir können nicht dahin fahren. Ja, oder halt zu Fuß. Das ist ein ganz schlechter Scherz hier. Nee, ist kein Scherz. Die, die es gesehen haben im letzten Video, wissen, dass wir gerne Abenteuer fahren. Macht uns Spaß, aber das hier war jetzt kein Abenteuer, die letzten 11 Kilometer. Das ist echt... Oh. Ah, okay. Ja, mal gucken, vielleicht gehen wir zu Fuß hin. Aber es ist auch schon recht spät am Nachmittag. Wir müssen auch wieder zurückfahren. Hier darf man nicht übernachten, also keine Ahnung. Okay, die Motivation ist mäßig. Wir sind alle ganz schön geschlaucht, aber auf dem einen Schild hier steht, es sind nur 1000 Meter. Also gehen ein paar von uns zu Fuß hin und gucken mal. Wenn man schon hier ist, muss man ja machen, dass es sich irgendwie gelohnt hat. Das Besondere an diesen Wasserlöchern, ich glaube, es sind 2 Wasserlöcher, die insofern besonders sind, dass da Mikroorganismen leben, die sogar in diesem riesig hohen Salzgehalt überleben können und auch mit den starken UV-Strahlen, die hier von der Sonne reinkommen. Denn zum einen ist die UV-Strahlung hier sehr hoch, aber die wird natürlich durch dieses Salz, durch dieses Weiße auch nochmal reflektiert und verstärkt. Und diese Mikroorganismen sind einfach fähig, da drin zu überleben.
Also werden die auch besonders geschützt. Ist schon echt surreal, das Ganze hier. Vor allem dieses Salz. Das fasziniert mich fast noch viel mehr als dieses Wasser, weil es einfach viel greifbarer ist. Es knirscht so bei jedem Schritt. Ja, aber die Sonne kommt immer tiefer. Wir müssen uns ja auch noch auf den Rückweg machen. Und die anderen warten schon oben. Also machen wir uns mal auf den Rückweg. Hola, buenas. ¿Cómo va? ¿Usted ingresaron para allá? Sí. ¿Con qué autorización? Caminamos. ¿Con qué autorización? Yo el cartel que dice prohibido ahí. Ah, pensamos que es solo Van a con quedar cal. los 3 detenidos. Llamar a la policía. Ernsthaft? Nee, der sagt, er hat die Polizei gerufen. Wir geben euch gleich Bescheid, was läuft. Er meinte, da darf man nicht hin, egal ob mit Auto oder nicht. Quería explicarle a usted qué pasó, pero ¿qué queremos hacer? No, nosotros tenemos derechos como tiene usted los derechos y no hemos hecho algo de falta. Wir haben hier ein größeres Problem. Dieser Herr hier möchte uns verhaften, weil wir anscheinend ohne Guide zur Laguna Verde gelaufen sind. Und er meint, wir hätten das nicht machen dürfen. Sie wollen jetzt unser Fahrzeug beschlagnahmen und uns für 24 Stunden verhaften. Also wir sind jetzt auch mit der Botschaft in Verbindung, um zu sehen, was wir machen können, weil, also, keine Ahnung, was das soll. Also, jetzt stehen wir hier, die Sonne ist langsam unten. Tino und Flavia und Lena und Tobi sind auch mit uns mit dabei. Die sind auch mit der Botschaft in Verbindung. Und jetzt schauen wir mal, was hier passiert, ob die uns wirklich verhaften oder nicht. Also das kann ja nicht sein, dass wir hier verhaftet werden. Also, wieso auch? Das Seltsame ist ja auch, dass er immer so tut, als würde er mit der Polizei telefonieren und als wäre er irgendwie doch ein Offizieller. Dabei ist er das nicht. Er hat selber gesagt, er ist einfach einer aus der Community. Und hier in Antofalla, wo er sagt, dass die Polizei auf uns warten würde, da gibt es gar keine Polizei. Also sagt er irgendwelche Sachen, die einfach schwer nachzuvollziehen sind, wie sie real sein sollen. Ja. Corroboro acá, lo sigo a ustedes por atrás. ¿Y después? Después de Antofalla ya lo vemos. Ahí hablamos. ¿Con quién? ¿Con quién? Vemos qué decisión toman la policía. Also laut Google gibt es keine Polizei in Antofalla. Okay, es gibt keine Polizei. Mire, no queremos jaleos, pero no somos tontos, okay? Er meint jetzt, wir müssen nach Antofalla fahren. Da wartet die Polizei anscheinend gar nicht, sondern da wird dann entschieden. Aquí. ¿Es en Antofalla? ¿Ese es un centro o un hospedaje? Es un hospedaje. Porque tenemos casi No, no sé, nosotros todavía no estuvimos allá. Respetamos que no podemos quedarnos afuera de la ciudad a dormir. Realmente en ningún lado se puede quedar. Exacto. Noche, ningún circuito turístico. Exacto, y queremos respetarlo. Y queremos ir a Antofalla para dormir, para ir a comer, para duchar, para rellenar agua, para comprar agua y para proseguir el viaje que estamos haciendo. Para nosotros como comunidad eso es interesante, que ustedes vengan, hagan noche, lleguen dentro del territorio de la comunidad, se presienten en los hospedajes, decir, mire, yo vengo acá, será posible, los circuitos están... No sabíamos, bajamos de Antofagasta hoy. Bajamos de Antofagasta y se está haciendo tarde y queríamos venir antes aquí para mirar y después de quedarse allá, porque no hacía ir allá, regresar y otra vez allá a dormir. No hace... Sí, yo lo entiendo. Ahora 5 segundos ya. Sí. ¿Sí? Buenos dias. Gestern Abend wurde es echt ganz schön spät noch und wir hatten
einfach keine Energie mehr noch zu filmen. Es hat sich zum Glück gegen Ende nach etwa 2 Stunden doch geklärt, die Situation. Und es hat sich gezeigt, dass es auf eine Art ein Missverständnis war und dass sich auch bei uns ein bisschen eine Historie auch ein Stück weit entladen hat. Er hat uns auch erzählt, da gab es in den letzten Wochen, Monaten einige Vorkommnisse, die einfach diesen Ärger auf Touristen ein bisschen geschürt haben. Also da waren zum Beispiel Camper, die auf dem Hauptplatz ihren Abwassertank geleert haben. Oder es gab einen argentinischen Touristen, der sogar in diesen Becken gebadet hat, was natürlich verheerende Folgen auf die Mikroorganismen und das ganze Ökosystem haben kann. Und da versteht man natürlich, dass sich die Leute ärgern, dass die Leute scheinbar keinen Respekt haben. Keinen Respekt vor der Community, keinen Respekt vor der Natur, vor der Landschaft. Und das kennen wir auch von anderen Orten. Es ist einfach nicht gut, wenn man als Reisender durch Orte durchfährt und eben die Erlebnisse nur durch die Orte definiert und vergisst, was für Menschen da auch leben. Und einfach nur gratis steht, durchfährt, ein paar schöne Fotos macht und nichts Gutes da lässt. Wir haben es ja gestern auch schon gesagt, die wirtschaftliche Situation der Bevölkerung ist hier nicht so einfach. Und als Reisender hat man, finde ich, schon auch eine Mitverantwortung. Also darum sollte man versuchen, auch ein bisschen die lokale Bevölkerung zu unterstützen, sei es durch Einkäufe in einem kleinen Laden. Oder wir haben jetzt auch hier übernachtet bei einer Unterkunft, wo wir auch duschen konnten. Das hatten wir sowieso schon vor. Und natürlich haben wir dafür ein bisschen was bezahlt. Das sind einfach diese Kleinigkeiten, die auch dazugehören, die aber auch so viel Symbolwirkung haben können. Hier kommt einfach noch dazu diese ganze Historie von der indigenen Bevölkerung auch. Das haben wir auch schon an vielen Orten gesehen, dass die indigene Bevölkerung oft missverstanden wird, teilweise ausgenutzt und das staut sich dann natürlich an und hat sich halt direkt bei uns zufällig entladen, weil wir halt einfach gerade da waren. Aber ja, wir haben uns jetzt sehr wohl gefühlt hier an diesem Stellplatz. Wir haben auch ein paar Leute aus der Community noch kennengelernt, die waren super freundlich, richtig nett. Die Nacht war ruhig. Der Stellplatz ist jetzt kein Traum, also wir stehen hier eigentlich in der Einfahrt zusammengepfercht, aber es war völlig in Ordnung und wir sind einfach auch froh, dass sich diese Situation gestern auch aufgelöst hat und wie er selbst gesagt hat, wir Frieden schließen konnten. Eine Sache, die leider gestern auch noch untergegangen ist, ist, dass wir bei der Fahrt zur Lagune unser Stoßdämpfer kaputt gemacht haben. Das heißt, unser linker hinterer Stoßdämpfer, der verliert Öl, ist nicht der idealste Ort, denn wir haben jetzt noch über 300 Kilometer Schotterpiste vor uns. Ja, irgendwie müssen wir da durchkommen. Wir wissen noch nicht genau wie, aber irgendwie wird das auch schon funktionieren. So, und schon ist es Zeit, wieder weiterzufahren. Wir fahren hier aus unserem zusammengepferchten Parkplatz wieder raus und fahren weiter in Richtung Norden. Wir haben heute nochmal eine ähnliche Strecke vor uns wie gestern, also zumindest kilometermäßig. Ich hoffe, die läuft ein bisschen besser, aber was uns da erwartet, wird richtig cool. Darauf freue ich mich schon. Und dazwischen liegt, glaube ich, nochmal ein Pass, aber der sollte nicht ganz so hoch sein wie gestern auch. Ah ja, es wird gut werden und die Landschaft wird sicher wieder traumhaft. Ready? Ready to go. Los geht's. Heute kommen wir wieder auf etwa 4300 Meter über Meer und auch heute ist es wieder einfach nur eine faszinierende Landschaft. Irgendwie denkt man, ja gut, es kann ja nur noch ähnlich sein wie am letzten Tag oder die Tage davor, weil es ist ja immer noch dieselbe Ebene. Aber trotzdem ist man jeden Tag aufs Neue und hinter jedem Berg aufs Neue wieder fasziniert, wie die Natur doch irgendwie schon ähnlich ist, aber doch anders. Es ist schwer in Worte zu fassen.
diese Farben einfach und die Formen, die die Natur hier annimmt, ist traumhaft. Kurze Pause. Der Anfang war ja schon ganz schön steil den Berg hoch, aber jetzt seit einigen Kilometern rollen wir einfach langsam diese Hügel runter und das ist eigentlich ganz angenehm. Als erstes checken wir natürlich auch gleich den Stoßdämpfer, was der so macht. Es rüttelt ja teilweise schon echt ganz schön durch. Also dieses Ripio mit diesem Wellblech, das ist schon, manchmal leidet man so richtig mit. Können wir einfach gar nicht brauchen, dass jetzt auch noch der Stoßdämpfer komplett abraucht und wir hier liegen bleiben. Naja. Man sieht, wie der Stoßdämpfer immer noch leckt, also es kommt immer noch Öl raus. Ist nicht ganz so schlimm, wie ich dachte, aber gut ist es auf jeden Fall nicht. Also wir müssen den auf jeden Fall ersetzen, wahrscheinlich beide hinten. Ja, muss uns nur noch die letzten paar 100 Kilometer durchhalten. Bis zur nächsten Werkstatt. Bis zur nächsten Werkstatt. Nochmals eine Werkstatt. Oh Mann. Läuft bei euch da hinten? Also irgendein Mensch, wenn jemand. Nein, weil wir hatten noch den Warnblick. Aha. Willst du wissen, was die Straße mit unserem Klopapier macht? Oh Mann. Oh Mann. Müssen wir das jetzt wieder aufwickeln oder wie machen wir das? Ja, ein bisschen. Ah, so ein Kack. Warte, falsche Richtung. Abgesehen von dem ganzen Ripio ist es so staubig hier. Also wir haben überall im Van Staub drinnen. Wir sind komplett zugestaubt. Man merkt es so richtig am Abend, wenn man ankommt, wie halt wirklich auch in den Nasen, im Mund, die Zähne, überall hat man diesen Staub. Und ja, für die Fahrzeuge ist es natürlich auch nicht geil. Wir müssen unbedingt den Filter danach wechseln, wenn wir hier draußen sind. Aber die Geräusche, die das Auto ja, macht, also es quietscht und alles Mögliche. Aber ja, das wollten wir auch. Also dafür haben wir uns entschieden und wir finden es auch richtig geil. Also es ist ja auch, also diese Landschaft, schaut euch mal das an. Das ist ja einfach, das ist ja unglaublich. Wir sind hier zu dritt, 3 Fahrzeugen und seit Tagen sehen wir keine Fahrzeuge, die uns auf der Straße entgegenkommen. In den Dörfern, klar, das sind die Leute, aber sonst es ist so abgelegen und alleine. Das ist so schön. Weiter geht's. Vamos! Also die letzten Meter müssen wir uns wirklich verdienen. Es ist so laut hier drin und es scheppert alles. Dieses Wellblech hier ist die Hölle. Aber wir sehen immerhin schon unser Ziel vor uns. Dieser Berg, das sieht so speziell aus. Ich glaube schon, dass es diese Mühen wert ist. Aber es ist wirklich nicht angenehm. Wir fahren auch nur noch etwa so 15, 20 km/h schnell. Schneller geht's einfach nicht. Und ich hoffe einfach wirklich, dass unser Stoßdämpfer das überlebt. Wir sind da und seht ihn euch an. Der Cono de Arita. Es ist ein fast perfekter Kegel. Man sagt, es ist der perfekteste Kegel auf der ganzen Welt. Seht ihn euch an, das ist doch der Wahnsinn.
Der Cono de Arita ist vulkanischen Ursprungs und der Kegel ist etwa 200 Meter hoch. Also wir sind hier auf etwa 3500 knapp und auf knapp 3700 ist der Gipfel von diesem Kegel. Und das hier rundherum, was so aussieht wie trockener Schlamm, ist eigentlich ein Salzsee, der Salzsee Arizaro. Und der ist einfach mit Schlamm bedeckt, aber wenn man an der Oberfläche kratzt, ist es drunter weiß und einfach pures Salz. Das ist wieder so eine groteske Landschaft. Was macht das hier? Wie ist das entstanden? Also ich frage mich ja immer wieder, wie kommt das hier hin? Wir sind umringt von Bergen, aber hier steht einfach so dieses perfekte Ding mitten in der Salzwüste. Das ist unglaublich. Und auch hier sieht man wieder, wie verschiedene Welten aufeinander kommen. Der Cono soll wohl besonders bei den Inkas auch einen spirituellen Wert gehabt haben. Hier wurden wohl gewisse Zeremonien abgehalten, aber hier hinter mir ist auch eine Mine, eine Goldmine. Da wird heute noch Gold abgebaut, wo man einfach wieder denkt, so ja, dieses alte, urtümliche, spirituelle und wieder dieses moderne, wirtschaftliche, wo das so nah aneinander ist. Und natürlich würden wir uns auch nicht erlauben, den Cono de Arita zu versuchen zu besteigen oder dahin zu gehen, denn wir wollen natürlich auch diesen spirituellen Wert respektieren. Aber ihn so zu sehen, das ist schon besonders. Und gerade auch in der Abendsonne, wenn der Cono so einen langen Schatten wirft, das ist schon einzigartig. Und so schnell ist die Sonne einfach verschwunden. Es geht immer einfach viel zu schnell. Ja, aber gerade mit den Schatten war das schon sehr, sehr cool. Sehr speziell. Also wie perfekt auch der Schatten auch ist. Das ist unglaublich. Wenn euch das auch gefallen hat, freuen wir uns sehr über ein Like. Ich glaube, es gibt auch ein Vulkan-Emoji. Ja. Vielleicht könnte man das mal reinschreiben. Abonniert gerne den Kanal und dann sehen wir uns im nächsten Video, wenn es hier wieder weitergeht. Hasta luego. Hasta luego. Ich weiß auch nicht, wie das aussieht, aber es ist einfach... Wir wollen noch eine kurze Pinkelpause machen. Alpakas! Alpakas! Hallo Alpakas! Mitten